Herzlich willkommen in meiner Chaos Kitchen. St. Martin steht ja kurz bevor und auch wenn es hier, wo wir jetzt wohnen, mittlerweile nicht gefeiert wird, haben wir es trotzdem als Kinder einmal sehr gerne gefeiert, vor allem wegen der Brezeln. Und wie man die macht, zeige ich euch heute nämlich einmal. Dafür braucht ihr nur wenige Zutaten. Zum einen 150 Gramm Joghurt, 20 Gramm Honig, 80 Gramm Zucker. Ihr könnt aber auch den Honig weglassen und 100 Gramm Zucker nehmen. Das könnt ihr entscheiden. Dann 60 Gramm weiche Butter, 16 Gramm Trockenhefe, 150 Gramm lauwarme Milch, eine Prise Salz und 500 Gramm Mehl. Und dadurch, dass wir hier keinen Hagelzucker haben, kommen da Streusel drauf. Die habe ich nämlich in Deutschland früher noch am meisten geliebt, die mit Streuseln. Aber Hagelzucker ist auch geil. Aber den kriegen wir halt nicht und deswegen machen wir die ohne. Zuerst lösen wir die Hefe in der Milch auf. Joghurt und Milch sind hier sehr ähnlich von der Konsistenz. Einfach nur da rein tun und umrühren. Alles da rein. Ja, bei mir geht nie alles da rein. Wenn ihr jetzt normale Trockenhefe nehmt in Deutschland, die Tütchen, die wir hier nicht haben, nehmt einfach 2 Tütchen, da sind 7 oder 8 Gramm drin, ich weiß es nicht mehr genau. Ich glaube, das ist auch je nach Hersteller dann unterschiedlich. So, und verrührt das kurz. Einfach nur, dass sie so ein bisschen schon mal aufgehen kann. Während die Hefe geht, können wir schon mal die Reste vorbereiten. Zum einen eine Prise Salz da rein, ein bisschen mehr. Ich brauche noch kurz meinen Teigschaber. So, dann die Butter da rein. Die ist weich. Den Honig. Den Zucker und mit dem Joghurt warten wir noch 1-2 Minuten, bis die Hefe sich ein bisschen mehr aufgelöst hat. Das sollte jetzt mit der Hefe genügen. Die geht ja nachher im Teig auch nochmal auf. So, jetzt den Joghurt da rein. Ihr seht halt, wie flüssig der hier ist. Aber das ist nicht schlimm. Und die Hefe-Mischung. Und das Ganze jetzt zum Teig kneten. Ihr könnt das ja natürlich mit der Maschine oder mit dem Mixer machen. Ich mache es so. Hier fliegt der Teig. Ist immer erst ein bisschen sehr feucht, aber das legt sich gleich. Kriege ich nämlich auch die Reste hier von dem Teigschaber super ab. Ich habe überall Teig. Und weiter kneten. So, jetzt ist er so weit, dass ich den jetzt nicht mehr hier in der Schüssel knete. Wenn euch ein Tick zu flüssig erscheint, ihr braucht nicht sofort Mehl dran tun. Durch das Kneten bildet sich nämlich das Gluten und das ist halt der Kleber quasi. Und dann wird das schon im Normalfall. Wenn doch, stellt euch einfach so eine kleine Schüssel mit Mehl hin, aber immer nur sachte dann noch was dazu machen. Ganz vorsichtig.
Der Teig ist jetzt eigentlich genug geknetet und ihr seht ja, hier klebt gar nichts mehr irgendwo fest. Und ich habe kein Mehl mehr dazu getan. Aber wie gesagt, das ist halt von Sorte zu Sorte unterschiedlich. Jetzt tun wir uns den einfach wieder in die Schüssel und lassen den so ungefähr eine halbe bis dreiviertel Stunde gehen. Abgedeckt, ja, ich habe mein Tuch jetzt nicht mehr hier, aber einfach abgedeckt stehen lassen und dann machen wir gleich weiter. Unser Teig ist fertig gegangen. Ich kippe mir den einmal so hier drauf. Der kommt. Guck, da ist er. Jetzt teile ich mir den in 4 Teile. Wir wollen ja recht große Brezeln haben nachher. Wenn der euch zu flüssig, weich, feucht noch ist, der Teig, dann könnt ihr noch ein bisschen mit Mehl arbeiten. Jetzt rollt ihr euch den Teig zu rollen aus. Ihr braucht den auch nicht nochmal kneten. Da ist der große Tisch schon wieder von Vorteil. Jetzt mal gucken. Ha, hat geklappt. So, beim ersten Mal ein bisschen noch schöner so in Form bringen. Fest, dötschen. Das habe ich leider gerade auch vergessen zu erwähnen. Ihr braucht auch noch ein Eigelb und etwas Milch, um die damit zu bestreichen und die Streusel festzukriegen. Oh, jetzt ist da sogar so eine Luftblase drin. So. Und die anderen mache ich auch noch eben fertig. Und dann geht es gleich weiter. Ja, ich glaube, das braucht sehr viel Übung, um das so hinzukriegen. Jetzt nehmen wir uns das Eigelb und die Milch. Nur so ein bisschen Milch. Ich habe euch nochmal die Zutaten in der Videobeschreibung reingeschrieben, wie immer. Da könnt ihr dann auch in Ruhe nochmal nachgucken. Da steht dann auch die Ei-Milch-Mischung bei. Und die Brezeln damit schmieren, massieren, pinseln, danke. Wenn ich mehr Kameramann nicht hätte. Wäre ich eine ganz arme Socke. So. Und Streusel drauf. Oder bei euch jetzt, je nachdem wie ihr es haben möchtet, Hagelzucker. Vielleicht auch Schokostreusel. Traditionell sind die natürlich mit dem Hagelzucker. Wie gesagt, die kriegen die halt nicht. Leider. Ich mache immer einen, dann mache ich die Streusel drauf, dann die nächsten, weil nicht, dass das antrocknet zu schnell. Und das ist ja dann auch blöd. Schön viel. Und die, sollen wir die normal machen? Wir machen die normal, ne? Wir machen mal 2 mit und 2 ohne. Streusel. So, jetzt sind wir auch gleich schon fertig. Nur das letzte Brezel einschmieren. Pinsel. So, das ist jetzt fertig. Ihr könnt den Backofen jetzt schon mal so auf 170 Grad Umluft vorheizen. Und ich mache die dann immer so für 12 bis maximal 14, 15 Minuten da rein. Da müsst ihr dann aber auch aufpassen, ein bisschen gucken, weil auch gerade durch die Ei-Milch-Mischung werden die recht schnell braun dann, ab so einem gewissen Zeitpunkt. Und dann, wenn die eure gewünschte Farbe haben, dann nimmt sie raus. Und dann
Sehen wir uns gleich wieder mit den leckeren, fertigen Brezeln. Unsere Martinsbrezeln sind fertig. Yay, ich freue mich voll. Sie sind richtig schön fluffig weich geworden. Guck mal. Und die Streusel halten auch super. Ich schneide den einen jetzt mal an. Für mich natürlich dann den mit bunten Streuseln und weil der wärmer ist. Ich mag das ja dann, wenn es schön heiß ist. Aber heiß ist das nicht mehr, aber warm. Guckt euch das mal an. Wie Watte. Muss ich sofort probieren. Aber nur ein kleines Stück diesmal. Geil. Ich weiß, wieso ich St. Martin so mag. Nicht wegen dem Fest, sondern wegen der Brezel. Die sind richtig, richtig gut. Jetzt mit Hagelzucker werden sie natürlich noch besser, aber gut, da können wir jetzt nichts dran machen. Ihr könnt mir ja mal in die Kommentare schreiben, welche ihr jetzt von den beiden schöner findet. Den mit den bunten Streuseln oder die ohne. Mir schmecken auf jeden Fall die mit den bunten Streuseln am besten. Also ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Video. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Bis zum nächsten Mal und viel Spaß beim Nachmachen. Ciao. Oh, diese mega. 4 Stück für mich. Ich mache die mal so. Wie lange war das denn jetzt? 10 Minuten oder was?